Mit meinem Freund... Ey! Verpasst mir nicht noch einen Strike, Junge? Digga, digga, lad deinen Freunden ein, digga, no joke, er will... Digga, ich hab dir noch nicht mal geträumt, ne? Schluss, digga. Fuck, äh... Ja, digga, warum beleidig ich? Bin ich dumm? Oh, fuck! Warum?! Was ist bei mir los? Ich bin so ein kleiner... Du willst das Strike bekommen, ne? Nein, Bruder, jetzt wirklich, ich schwöre auf mein Leben, ich will nicht, dass du Strike bekommst. Ah, die Tanz gibt's! Oh mein Gott, bin ich dumm. Warst du den gleichen, oder was? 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 Ja? Natürlich hab ich denselben. Hattest du nicht mal gesagt? Du hättest auch schon... Ja, oder? Weiß ich gar nicht. Oh, Pi! Ja, Bruder. Du bist einfach bei... Du musst es einfach mal bei World Cup mitspielen. So, bitte, bitte einmal. Und das Ding ist, ich bin nicht immer eingewärmt, ne? Wenn ich eingewärm... meine Community kann die sonst... Ich hab noch... ich glaub, ich hab noch einen Livestream, wo ich... Lass mal das hier machen. Guck, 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 guck. Das Red vs. Blue. Komm! Nein, Digga, das ist diese eine Map, ne? Der gibt's einfach so einen Trick, der ist echt gemein. Ja, aber ich weiß aber... nimm den einfach nicht, okay? Bruder, ich möchte dir nur kurz... äh... meinen Zuschauer anzeigen. Nein, Digga, goldenska, lila... äh, goldenska, goldenska, goldenska. Warte, warte, warte. Ich brauch noch die eine oder andere Sache. Nein, Digga. Doch, Digga. Nein. Klar. Töne Sprache. Hey! Dann... Ohne Grappler, ohne Grappler, ohne Grappler. Nicht in Grappler weg. Hey, ich hab dir best Beaureggen. Nee. Ach, danke. Du, warte, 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 warte. Das ist ein. Du, warte, warte. Verwarte. Gute. Meest Du warte, warte. sie in meinem Leben veröffentlicht nun oder was hast du da gerade gespielt das ist einfach mit mir fangen gespielt ich bin so crack, Digga, ich bin so crack, Digga ich bin so crack, Digga ich kann so gut spielen, gib mir doch mal Songs warte ich kann nicht in dem Buch, ob ich gut will Isi, Digga Nein Nein Bruder, ich hatte locker 5 oder 10 HP, ne? Aber das war echt Glück gerade bei mir Ja Nein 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 grey High ground Du machst alles, wenn ich eine Klopfe weg Na, hör auf Hang auf, nach Klopfe weg Oder warum Wie machst du das? Bruder, spiel mir mal bitte ein bisschen schlechter, du spielst dich gerade locker ein so, ne? Ja, Digga! Ah, guck mal, ein Engeler. Super, so was, ey. Pampen ist halt besser. Nein! Oh! Das war, glaub ich, noch einfach gelb. Kein Bock, kein Bock, kein Bock, kein Bock. Warte mal, warte mal. Lass mich kurz abprobieren, ne? Dann kill ich dich einfach kurz. Warte, warte nicht hin, lass mal. Nur kurz, Bruder. Nein, die, ey, wie ehrenlos. Ne, sie hat die Läfte, schau. Nein, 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 Bruder. Ich mach auch direkt weg. Nein, wie? Ich hol mir das jetzt, so und dann kill ich dich. Und dann hab ich nicht mehr. Nein, dann machst du. Doch. Ich will auf Gott. Ich will auf Gott. Guck, jetzt kann ich nämlich nicht mehr fliegen. Ja, und hör auf, das zu mir, okay? Ja, das mach ich nicht. Oh, nein, ich will. Ja. Warte mal, ich will. Ja, das muss ich nicht mehr fliegen. Ich bin ja, ich bliebe. Ich bin integral, dass ich ein guter. Ich bin Skinner, also kann ich nicht mehr fliegen. Und auf mich da bin ich. Oh, nein, deine Zucke. Oh, nein, meine Zucke. Oh, nein. Oh, nein. Oh, nein. Oh, nein. bruder wort noch mal und dann war traurig das gut wie sich erstreckt oder ich habe ich selber auch ehrlich gesagt ein bisschen ich hab leider ein bisschen warum ich mir da einfach umbock die zugleich die ganze welt kriegt das ist so unfair einfach blauen texten einfach blauen ich weiß nicht nur weil ich einmal gut bin meinte hier das scheiß nicht steht wird eingeführt alle rassen gehen und auch wieder zu den topfnissen noch so zu tun ja bruder ich hab's in guter ist ist warte warte oh ja ich kann nicht bauen, ich schieße das ich hab die games auch hier ja ich brauche einfach echt andere waffen ich bin einfach nur so am rumprobieren bei welcher waffen gegen mich einfach sozusagen ein bisschen schlecht immer dieser moment wo du schnell überlegen willst also einfach schneller bist ich soll auf den geht mit uns trug sich alles wissen was der krieg jetzt machen hast du gerade diesen orga gesehen zu kippen und das hat ich einfach keine warte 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 hast du Angst pass auf ja hier noch zu viel zu das ist einfach der älteste des todes gerade von dir wochen ich liebe ich bin ein kleiner er hat das wirklich h h h k ich muss jetzt auf diesen Teil gehen hä? Schwieres gefühlt mit sieben Wochengegen ich bin ja auch mit Double Pump, also zwei Pumps einmal Aufladbach und einmal diese Tech schon muss grad so Luft holen, ja Oh! Und ich muss das gewinnen! Oh! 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 Oh, ich warte, warte, warte Warte, warte, warte Hast du Angst? Ja, sehr! Ah! Mit? Ich hab eine Ziel, wir sehen Ich bin halt eben noch nicht ganz so gut, du darfst mich halt eben verschweren Ja, Bruder, dann lass mich noch mal in dem Ball einfach noch trainieren, so, weißt du? Ja, ja, komm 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 Ich bin halt nicht mehr warm, ne? Ja, das merkt man nicht Darf ich mit Kobler? Ja Ah! Bruder, ich hätte einfach das Spiel nicht HP, ne? Guck, ich bin einfach besser geworden, so Du bist einfach echt besser geworden, Digga, du darfst einfach nicht mal besser werden Ansonsten würdest du World Cup mitspielen müssen Hast du mir grade in der Luft nen Headshot gegeben? Ja Nee, oder? Das war jetzt nur Spaß, oder? Oh! Oh! Ich meine, dass du wirkt Oh, äh, ja Nee, das wollte ich jetzt nicht Das war echt ein bisschen... Nimm mal den Grappler weg, Digga Ich schwöre, du musst ja, sonst... Jawohl! Nimm mal den Grappler weg, bitte, Digga Warte, warte, warte Warte, warte Weil ich da rüte bin Ich muss auf den Boden schießen, ich weiß auf den Boden schießen Okay. Schöne! Ach, scheiße! Junge, wie machst du das? Was fehlt dir denn hier? Du bist so ein kleiner... Der hat ja niemals was gesagt. Soll man ja auch nicht. Ich hab keinen Bock, dass irgendwer von uns jetzt einfach so ein Dwight kriegt. Schmopp! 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 Mein Aeim! Jutta wo warst du dann? Noooon! Willst du eigentlich mal Copyright kriegen? Ist das Copyright-Zeug? Ist das eigentlich Copyright-Musik? Digga, hör auf! Mach, Alter! Die, das zeigst du auch? Ja, okay, dann muss ich die ganze Zeit weg weg. Fuck, Digga! Okay, klasse! Ja, du kriegst dann auch ein, äh, Ding. Nein! Stimmt ja, ich hab grad vergessen, ich tu mir ja gerade auch. Guck mir überhaupt jemand zu. Kannst du mal bitte, ähm, Mojithin sagen? Er soll mir auch mal zugucken. Nöö. Ehrenlos. Ich weiß, dass du immer nicht. Äh, nein! Nein, nein, nein! Ich nehm mein Leben grad ein bisschen, ups. Ne, du nimmst grad mein Leben, ups. Ich weiß. Ich weiß. Ich gehst mir irgendwann. So. Ach, Digga. Auf. Der ist auf. Was machst du? Riechst du? Ach mein Gott! Ich hab jetzt Copyright. Ach Junge, ich schwörtschau, der gibt mir gar kein Bock. Nein, sorry Bruder, war noch Spast, Digga. Ich hab jetzt ehrlich nicht gesehen. Ich hab jetzt ehrlich nicht gesehen. Ich mach hier jetzt noch sehen. Lass mal kurz meine mal sehen. Ja. Bruder, komm, pickaxe mich nochmal. Bruder, komm, pickaxe mich nochmal. Ja, okay. Aber wirklich nur pickaxe. Nein. Doch, Digga. Das mach ich mal nur mit, äh, Jagdgewehr. Warte, ich pack mir das kurz in vorne. Okay. Du nur mit... Ey, du nur mit Pickaxe, ich nur mit Jagdgewehr. Okay. Wow, voll krass. Ist ja nicht so, dass du die ganze Zeit nutzieren musst, Digga. Okay. Du kannst hier, wo du komm, komm komm, komm, komm. Komm... Komm, komm. Schadvenz, komm. Ja, ne, ich wollte dich extra mal auf ihre Spitze hocken, ne? Ja, ich hoffe es aber nicht, dass du los wirst. Ey, ich hoffe, sowas zu sagen. Nein, Digga. Und zwar, Leute, somit würde ich jetzt sagen, ich beende somit jetzt den Stream. Und ja, dann bis zum nächsten Mal.